Danke, habe die Ehre, allerdings. Auch wenn mich die meisten Versammlungsteilnehmer offenbar kennen, wer kennt mich noch nicht von denen, die hier stehen? Ja, dann stelle ich mich für euch und für die Polizeibeamten vor, die mir auch schon gesagt haben, dass sie mich noch nicht kennen. Mein Name ist Karl Hilz. Ich war 43,5 Jahre bei der Bayerischen Polizei, überwiegend beim Polizeipräsidium München, habe am Beginn meiner Amtszeit einen Eid geleistet, wie alle auch hier anwesenden Polizeibeamten und alle Beamten unseres Freistaates auf das Grundgesetz und die Bayerische Verfassung, was heißt, dass ich geschworen habe, die freiheitlich-demokratische Grundordnung zu schützen und zu erhalten und dafür zu sorgen, dass den Menschen in Bayern die Grundrechte, die in der Verfassung und im Grundgesetz verbrieft sind, in vollem Umfang eingeräumt werden. Weil so ein Eid auch in der Pension nicht verfällt. Seit 2018 bin ich als EPHK in Pension gegangen, stehe ich hier und kämpfe nach wie vor für die freiheitlich-demokratische Grundordnung und die Grundrechte. Ich hätte ja nie erwartet, dass die freiheitlich-demokratische Grundordnung und die Grundrechte von den Regierungen angegriffen werden und dann unsere gute Polizei missbraucht wird, um politisch durchgeknallte Vorstellungen durchzusetzen. Zwischenzeitlich bin ich Vorsitzender des Vereines Polizisten für Aufklärung und deshalb wende ich mich bei solchen Gelegenheiten auch ganz gerne an die Polizeibeamten, die mir hier persönlich zuhören dürfen, aber auch an die, die sich meine Rede später anhören und gegebenenfalls abschreiben. Es ist so, dass ihr gegenwärtig vollkommen falsch informiert werdet von der Politik und von euren Spitzenvorgesetzten. Lasst euch nicht missbrauchen! Und da wende ich mich vor allen Dingen an die Polizeiführungen, die gelernt haben, wie man eine Lage beurteilt und anschließend polizeiliches Einschreiten gestaltet, dass es bürgerfreundlich ist und das Vertrauen der Bevölkerung erhält und stärkt. Aktuell muss ich mit großer Wehmut feststellen, dass das Vertrauen der Bevölkerung in die bayerische Polizei immer mehr schwindet und zerstört wird, weil umgesetzt wird, was durchgeknallte Politiker verlangen. Ich erwarte von allen, die es gelernt haben, eine Lage zu beurteilen, das auch selbst zu tun. Denn die Polizei ist in unserem Staat unabhängig von der Politik, auch wenn die Politik immer wieder vorgibt, sie sei das Primat in unserem Staat. Das mag vielleicht für Politik gelten, aber nicht für Sicherheit und Ordnung. Dafür seid ihr da. Und in diesem Zusammenhang ist einfach festzustellen,
dass es seit letztem Jahr nichts gegeben hat, an dem man erkennen könnte, dass es eine epidemische Lage von nationaler Bedeutung gibt oder eine Krankheit, die in Bayern eine Katastrophe sein könnte. Das gab es nicht und gibt es nicht. Und ich erwarte von euch, dass ihr euch nicht nur an den öffentlichen Statistiken schlau macht, sondern dass ihr auch in die Krankenhäuser eures Zuständigkeitsbereiches geht, dort mit dem Pflegepersonal sprecht und schaut, ob irgendwo Krankenhäuser mehr überlaufen sind als die letzten 10 bis 20 Jahre, jeden Herbst und jeden Winter. Geht auf die Friedhöfe und ihr werdet feststellen, dass im gesamten Jahr 2020 und jetzt auch nicht mehr los ist als die letzten 10 bis 20 Jahre. Geht zu euren Bestattungsunternehmern und fragt die werden euch sagen, dass 2020 eines der schlechtesten Jahre für sie war, das sie hatten, denn sie hatten Kurzarbeit und 30% weniger Arbeit als die Jahre davor. Und das kann jeder Polizeibeamte nachvollziehen und feststellen, dass es weder eine epidemische Lage von nationaler Bedeutung gibt, wie sie der Bundestag Mitte letzten Jahres behauptet hat, und dass es keine Krankheit gibt, die in Bayern eine Katastrophe wäre, wie es unser Ministerpräsident sagt, der die einzige und größte Katastrophe in Bayern ist. Ja, Söder heißt das, ein Volksbescheißer, und deshalb gehört er auch weg. Das schlimmste Verbrechen, das eine Regierung seiner Bevölkerung antun kann, ist die Bevölkerung in Angst und Schrecken zu versetzen, in Panik zu versetzen und ihnen keine Perspektive zu bieten, sondern ihren Wohlstand zu vernichten und sie zu Hause einzusperren. Und deshalb ist das ein Verbrechen. Weil es eben keine epidemische Lage von nationaler Bedeutung gibt, wie sie der Bundestag Mitte letzten Jahres festgestellt hat. Da hat der Bundestag noch gesagt, man befürchte, die Krankenhäuser würden überlaufen werden, die Intensivstationen würden nicht mehr ausreichen, die Gesundheitsvorsorge für die Bevölkerung könnte nicht mehr ausreichend sein, und dann kam das nicht, aber dafür hat der Bundestag am 18.12.2020 ein neues Infektionsschutzgesetz verkündet, in dem es im Artikel 4 festgeschrieben hat, dass nun die pandemische Lage von nationaler Bedeutung von der WHO festgestellt wird. Eine bodenlose Unverschämtheit. Der Bundestag hat damit mit Ansage unserer Regierung die Souveränität Deutschlands
in ein Privatunternehmen und nichts anderes ist die WHO verlagert. Dafür braucht man kein Parlament. Das Parlament hat die Regierungen zu kontrollieren, Gesetze zu machen und die Souveränität des eigenen Staates zu erhalten. In diesem Infektionsschutzgesetz wurde dann zudem festgehalten, wenn die WHO eine Pandemie ausruft, dann gilt in Deutschland gleich automatisch eine pandemische Lage von nationaler Bedeutung und die Regierung kann von Kanzlerin und Gesundheitsminister alleine mit eigens erlassenen Verordnungen regiert werden. Und so ist das ein Ermächtigungsgesetz, wie es in schlimmsten deutschen Zeiten schon einmal verabschiedet worden ist. Und deshalb kann es nicht gelten. Dieses Infektionsschutzgesetz widerspricht wesentlichen Bestimmungen unseres Grundgesetzes und deshalb gilt es in dieser Form ganz bestimmt nicht. Und ich erwarte vom Bundestag, dass er die sogenannte pandemische Lage von nationaler Bedeutung und diese Paragraphen des Infektionsschutzgesetzes, die ich angesprochen habe, sofort auflöst und aufhört mit diesem Unsinn. Ebenso erwarte ich vom Bayerischen Landtag, dass er die bayerische Staatsregierung kontrolliert und solche durchgeknallten Menschen wie unseren Ministerpräsidenten in seine Schranken weist. Dafür ist der Landtag da. Weil der aktuelle Landtag offensichtlich im Tiefschlaf liegt und offenbar nicht in der Lage ist, seinen gesetzlichen Auftrag zu erfüllen, haben wir ein Bündnis Landtag auflösen gegründet und da kann man an dem Impfzentrum hier rechts von euch gesehen links unterschreiben, wenn man möchte, dass dieser Landtag noch während dieser Legislaturperiode aufgelöst wird. Das läuft so ab, dass wir jetzt ein Volksbegehren machen, bei dem wir 25.000 Unterschriften brauchen. Wenn wir diese haben, reichen wir sie ein und dann kann sich der Landtag auch selbst auflösen, was ich ihm empfehle. Diese Möglichkeit ist im Artikel 18 Bayerische Verfassung festgeschrieben. Wenn sich der Landtag dann nicht selbst auflöst, muss die Regierung nach Artikel 18 Bayerische Verfassung einen Volksentscheid organisieren, in dem 1 Million bayerische Wahlbürger für die Auflösung des Bayerischen Landtages während der Legislaturperiode stimmen müssen, und ich bin mir sicher, dass sie das tun werden. Damit wir aber im Anschluss anständige Menschen, die mitdenken und ihre Aufgabe wahrnehmen, aus der Mitte unserer Bevölkerung im Landtag haben und wählen können, bitte ich euch, eure Demokratie in die eigenen Hände zu nehmen und euch möglichst schnell
wählbar zu machen für einen neuen Landtag, damit die Schnarchnasen nach Hause geschickt werden können und normale Menschen einziehen. Es taucht da immer die Frage auf, wie machen wir das? Wir sind immer friedlich und gewaltfrei und werden die aktuell geltende gesetzliche Regelung nutzen, dass jeder Bürger in die Partei eintreten kann, die ihm am nächsten steht. Und wenn viele Bürger der Mitte der Bevölkerung in alle Parteien eintreten und dort die Vorstände übernehmen und die alten Leute nach Hause schicken, dann haben wir endlich eine Demokratie, die ihren Namen verdient. Und ich bitte euch von ganzem Herzen, macht da mit, denn sonst ist es Unsinn, den Landtag aufzulösen und dann dieselben Schädel wieder einzuwählen. Das wollen wir nicht. Also bitte macht mit, nehmt die Demokratie in eigene Hände und macht euch wählbar. Es gibt dann noch ein Thema, das ganz aktuell ist, und zwar diese Impfungen. Wenn wir schon seit Jahren uns gegen genmanipulierte Nahrungsmittel wehren, dann werden wir uns doch jetzt nicht einen Impfstoff verabreichen lassen, der unsere Gene verändert und über eine Autoimmunerkrankung irgendeinen Virus bekämpfen können sollte. Das wird nicht der Fall sein. Also werden wir, ich jedenfalls, uns nicht mit einem solchen Gift impfen lassen. Und das kann ich auch noch anders begründen. Coronaviren gibt es, sagen die Wissenschaftler, seit mindestens 3 Millionen Jahren auf dieser Erde. Und diese Coronaviren hat die Menschheit immer mit dem eigenen Immunsystem bestens überstanden. Das werden wir auch zukünftig tun. Zudem ist bekannt, dass man die Influenza-Impfungen erfunden hat, um eine jährlich wiederkehrende Krankheit, die jetzt zwangsläufig eine jährlich wiederkehrende Pandemie nach Definition der WHO ist, zu bekämpfen. Und dabei hat man schon vor Jahren festgestellt, dass man Coronaviren, die bei jeder Influenza jedes Jahr mindestens 15% der Erreger ausmachen, mit einer Impfung nicht eliminieren kann. Und deshalb ist diese Impfung völliger Unsinn. Gewerkschaften, die verlangen, dass die von ihnen zu betreuende Berufsgruppe als allererste geimpft werden müssen, haben ihren Zweck verfehlt und sich damit überflüssig gemacht. Die Gewerkschaft der Polizei verlangt vehement, dass man Polizeibeamte in die erste Prioritätsgruppe tun muss und als erstes impfen muss. Das ist völliger Unsinn und falsch. Wir brauchen unsere Polizeibeamten gesund.
Es sind ausgewählte Menschen aus unserer Bevölkerung, die besonders gesund sind und deshalb auch mit jedem Coronavirus und dem eigenen Immunsystem problemlos fertig werden. Also dort eine Impfung zu beginnen, ist ein Verbrechen. Trotzdem möchte ich angsterfüllten Polizeibeamten, die sich unbedingt impfen lassen wollen, das nicht verwehren. Wir haben da eine Gruppe Menschen, die alle sehr gesund sind. Diejenigen, die unbedingt geimpft werden wollen, weil sie entsprechend Angst haben, sollen diese Impfung gerne mit als erste bekommen. Aber die, die nicht geimpft werden wollen, sind in Ruhe zu lassen und müssen ihren Dienst genauso weiter versehen dürfen. Diese Vorgehensweise hat zudem den Vorteil, dass man sehr gesunde Menschen hat, die man dann in Ungeimpfte und Geimpfte unterscheiden kann und sehen wird, was diese Impfung anrichtet. Ein gleiches Vorgehen erbitte ich auch für Krankenschwestern, Krankenpfleger, Altenheimpfleger und alle, die für unsere Bevölkerung Dienst leisten, damit wir so leben können, wie wir es vor Corona gewohnt waren. Die Prioritätsgruppe Nummer 1 für diese Impfung sind meiner Meinung nach alle Landesparlamente, der Bundestag und die Regierungen. Wir verschenken den für uns gedachten Impfstoff und den für alte Menschen gedachten Impfstoff an alle Politiker dieses Landes. Ihr könnt dann beweisen, dass ihr eure Bevölkerung nicht zerstören wolltet, denn der Hersteller und Erfinder des aktuellen Impfstoffes von BioNTech sagte in einem bzw. in 3 Interviews, dass er sich und seine Belegschaft aktuell sicher nicht impfen lassen wird, weil sie gesund bleiben müssen, um weiter Impfstoff zu produzieren. Damit ist die Sache für mich erledigt. Und nun bin ich wieder dabei, dass es keine Pandemie gibt, die uns vorgegaukelt wird, keine pandemische Lage von nationaler Bedeutung und keine Krankheit, die man eine Katastrophe nennen könnte. Und schon deshalb nenne ich das Jahr 2021 das Jahr für Frieden, Freiheit und Normalität. Nachdem der Bundestag dafür gesorgt hat, dass er selbst die pandemische Lage von nationaler Bedeutung, die er Mitte letzten Jahres behauptet hat, nicht mehr auflösen kann, kann das nur noch die Bevölkerung selbst. Und ich fordere die gesamte Bevölkerung auf, diese Verordnungen wie Maskenpflicht, Social Distancing, zu Hause bleiben über Nacht und dergleichen mehr nicht mehr mitzumachen, sondern normal zu leben.
werden morgen am 11.01. viele Geschäfte wieder aufmachen, weil sie insolvent werden, wenn sie nichts mehr arbeiten können. Da bin ich dabei, das sollten Sie tun. Der ursprüngliche Initiator dieses Aufmachen sofort hat zwar nun diese Öffnung um eine Woche verschoben, um innerhalb der gesamten Bevölkerung nicht als Buhmann dazustehen, weil man ihn mittlerweile eben bedroht und eingeschüchtert hat, insbesondere von Seiten der Politik und der Medien. Aber ich bin der festen Überzeugung, dass wenn die Geschäfte aufmachen, wenn die Kosmetiker wieder aufmachen, wenn die Friseure wieder aufmachen, wenn die Gaststätten aufmachen, dann wird normales Leben einkehren und wir werden sehen, dass trotzdem niemand mehr krank wird als sonst. Wir lassen uns von keiner WHO regieren und auch nicht von einem Zentralkomitee 2.0, bestehend aus Kanzlerin und 16 Ministerpräsidenten, die gemäß unserem Grundgesetz keine Legitimation haben, die gesamte Bevölkerung zu schikanieren. Deshalb machen wir nicht mehr mit. Und weil wir das Jahr für Frieden und Freiheit haben, unser gemeinsamer Ruf: Frieden! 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 Freiheit! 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 Dankeschön! Vielen Dank, lieber Karl, für die wieder sehr enthusiastische Rede. Ja.